Servus bei die Fasseldreibers. Oabiteilig Watschn für alle. Ich wünsch eich viel Spaß. Mir haben unser Gaudi gehabt. So, Servus und Hallo zusammen. Heute eine weitere Folge von Was tust denn da? Wir versuchen mal auf Challenging eine Mission. Ich habe jetzt die ganze Zeit gegen Bugs gekämpft. Vielleicht machen wir da gleich weiter, weil wir haben nämlich keinen Oberbefehl im Moment und wir haben auch keinen persönlichen Befehl, soweit ich gesehen habe zumindest. Schauen wir mal. Nö. Das Oberkommando ist offensichtlich sehr zufrieden und lässt uns jetzt ein bissel Freiraum. Ergo, ja, was machen wir? Ich würd doch mal sagen, weiter Bugs. Da bin ich nämlich schon. Rund um einen Dschungelplaneten find ich immer nicht so geil. Die Planeten mag ich echt gern. Sind schön kalt und ja, da hat man viel gute Sicht im Endeffekt. Entschuldigung. Wird halt noch öfters passieren, irgendwie bin ich ein bissel kränklich. So, schauen wir, was haben wir denn da? Demokratie verbreiten und Bürger evakuieren. Ja. Schauen wir, was es noch was anderes gibt. Das ist Eier zerstören, das ist ganz lustig. Oil Extraction kann auch ganz lustig sein. Mal Eier zerstören. Da hab ich letztes Mal so eine auf die Mütze gekriegt, wie ich das gemacht hab. Auch alleine. Weil ich einfach, ja, die Eier nicht kaputt, also die Eier waren nicht das Problem, aber da tauchen dann plötzlich so viele Terminiden auf. Und man weiß nicht, wohin damit. Jetzt muss ich mit der Ausrüstung aufpassen. Ich hab nämlich jetzt mal Brandgranaten dabei gehabt. Brandgranaten sind zwar super, aber damit kriegst du keine Dicken platt. Und auf Challenging oder herausfordernd sind mit Sicherheit auf alle Fälle schon mal Charger da, die man loswerden muss. Ja, das heißt, ich brauch irgendwas Dickes gegen Charger. Das Zwäng. Löcher zumachen mit der Pistole. Und Charger töten mit dem Terminit. Termit, Terminit. Ja, weil es gegen die am meisten hernehmen. Oh, da kommt Perma, das ist natürlich auch nicht schlecht. Dann meine Shotgun gegen die Kleinen. Ich kann jetzt nicht mehr verändern, gell? Ah, okay. Genau, das zum Löcher zumachen. Dann Stratageme. Ich nehme jetzt als Stratagem natürlich eine. Ah, nehme ich Napalm Barrage. Ja, weil Napalm ist ultimativ gut. Dann nehme ich jetzt mal die Machine Gun mit. Deswegen hab ich ja die Rüstung an, weil die hilft mir, dass sie eben nicht so verreißt. Dann Jump Pack war natürlich toll, weil es sonst schneller geht, aber ich hab festgestellt, dieses Supply Pack ist halt echt fantastisch für mich, weil ich ja Munition rausrotz wie ein Verrückter. Das probieren wir halt doch mal, oder? Ja, Experimente, ja, ist immer so eine Sache. Und natürlich brauch ich Gerte. Ohne Gerte geht gar nix. Also zumindest nicht gegen Terminiden. Dann Experimental Infusion war cool, weil da läuft man schnell weg, wenn man tatsächlich mal was braucht, was bei denen jetzt auch nicht schlecht ist. Und nachdem ich ja kein Jump Pack hab, werd ich das nicht mehr müssen, befürcht ich fast. Ich hätt gern einen Sample Scanner genommen. Wenn ich mehr Samples krieg, damit ich endlich auch mal mein Schiff komplett ausbauen kann. Aber ich glaub, ich bleib bei dem Ding. Ja, sorry. Bin noch nicht so lang wach. Ich hoffe, es ist nicht allzu schlimm. So, packen wir's. So, bin ein bissel nervös, weil, wie gesagt, Challenging ist tatsächlich recht herausfordernd. Für meine Wenigkeit zumindest. Jetzt schauen wir mal, dass wir nicht gleich in ein Nest reinfallen. Han a paar. Machine Gun. Warum Machine Gun? Weil die eine Medium Armor Penetration hat. Also, das heißt, die ganzen Guardian Bugs kann ich damit einfach wegpusten. Braucht, wie gesagt, einen Haufen Munition, also bei mir zumindest, weil so bin ich halt. Ich stelle es natürlich auch hoch, gell? Mehr Schuss pro Minute. So, dann hauen wir die mal weg da, oder? Was ganz cool ist, wenn man sich hier hinschmeißt, zack, kann man eigentlich sehr schön straight feuern. Kaum Verzug. Ja, wieder einen Nachschub geholt, ist ja ganz toll. Das heißt, aufstehen, Napalm raus und rein damit. Firing orbital barrage. Clear the area. Gar keinen Bock gehabt, mich mit euch so direkt zu beschäftigen. So, und tschüss. Ah, sehr schön. Hat sich doch schon fast gelohnt, oder? So riesen Aufheben zu machen ist natürlich immer gefährlich, weil das lockt natürlich auch andere Bugs an. Aber im Moment scheint's zu gehen. Ne? Kommt keiner. So. Jetzt kann man natürlich sagen, ja, so ein kleiner Außenposten, ja, was machst du da? Warum verschwendest du da Napalm? Warum greifst du den überhaupt an? Weil ich alles so greifen muss, ich bin halt so. Außerdem könnten da Samples rumliegen. Und wie gesagt, ich brauch Samples. Samples sind für mich wichtig, weil ich endlich auch ausbauen will und auch mal ein bissel größere Samples spenden will. So, Granaten, super Sach, Munition, super Sach. Da haben wir ein Sample. War's es schon fast wert. Aber bloß fast. So, schauen wir mal. Dann mal da hier. Hier hab ich noch ein Nest. Das Nest sollte ich vielleicht vorher ausschalten. Das ist natürlich toll, dass ich kein Napalm mehr hab, gell? Das ist ein großes Nest, oder? Ah, schaut so aus. Schauen wir mal, jetzt schmeiß ich da mal ein Gatling rein. Schauen, was passiert. Sending down sentry. Konzentrieren sie dann hoffentlich auf Gerti. Und ich kann außen rumlaufen und die Löcher zumachen. Ja. Hundertprozentig haut das nicht hier. Aber schon ganz gut eigentlich. How'd you like the taste of freedom? Oh, Scheiße, das war daneben. So, okay, die haben mich gesehen. Ah, Gerti kümmert sich drum, brav. Fantastisch. So, jetzt hab ich keine Munition mehr fast. Aber ist nicht so schlimm, deswegen haben wir unser Supply Pack dabei. So, uah, Gerti, aufpassen. Nicht mich erschießen. So, mit fünf holen wir jetzt einen neuen Nachschub aus meinem Backpack. Das läuft doch deutlich besser als gedacht. Last reload! Ah, einen noch. Und ein Loch hab ich noch. Komm schon, komm schon, komm schon. Ah, scheiße, jetzt kommen da natürlich welche raus. Da kommt wahrscheinlich gleich noch einer. Jetzt ein bissel aufpassen. Ah, daneben. Wieder Munition von hinten holen. Die Bugs ein bissel spazieren führen. Ah, mal außen rum. Lalala, zweiter Nachschub. So, ich muss das Loch zumachen und dann weg. Das Loch muss zu sein. Zack. So, und jetzt weg hier. Die haben Nachschub geholt, das heißt, da kannt jetzt en ganzen Haufen kommen. Ah, die da hass ich ja. Die machen en Haufen Schaden, wenn se die erwischen. Oh, ha, da war en Charger. So. Jetzt natürlich versuchen, den Charger gleich mit meinem Pod zu erschlagen. Aber ich will die lieber brennen sehen. Orbital barrage incoming. Stand clear. Let them burn. Okay, warum tickt da nix hoch? Warum krieg ich ja keine Kills? Ja, jetzt sei. Ein Charger ist gestorben, sehr schön. Da ist mein Scheiß. Da kommen Gegner. Die sind tatsächlich dumm genug und laufen da teilweise nei, ne? In das Feuer. Bin gespannt. Ja, ist leider schon vorbei. Ja, jetzt muss ich natürlich hier die kämpfen. Wir müssen jetzt eigentlich alle langsam verbrennen. Ja, doch leer. Das ist das Gute mit dieser Breaker Incendiary, du kannst halt diese Guardians einfach verbrennen. Irgendwann fangen sie das Brennen an. Dann mummeln sie sich ein, weil sie Schaden kriegen. Was dann wiederum heißt, dass sie langsam verbrennen können. So, jetzt hab ich einen Haufen Zeit verschwendet. Jetzt hol ich mal schnell zumindest das Side Objective. Das ist mal genau das Problem, was ich auf herausfordernd hab, dass ich einfach zu lang brauch. Effektivität ist halt einfach nicht mein Ding. So, nehmen wir wieder Gerti. Ist einfach sicherer. Wenn ich nicht lang runner tu, die macht das für mich. Ich versteck mich hier so ein bissel, dass sie auf mich schießt. Ja, wieder ein Bugtunnel durchgebracht. Und dann natürlich auch noch mit dem Eiweiß, ne? Passt das schon. Sehr schön. So, dann, was muss ich eigentlich machen? Hier Nester töten. Dann auf geht's. Hoffen wir mal das Beste. Aber wenn ich irgendwann zwischendrin leise wär, es tut mir echt leid, Leute. Aber wie gesagt, Multitasking eigentlich nicht so mein Ding. Vielleicht sollte ich einfach keine YouTube-Videos machen. Aber ich versuch's, weil es macht mir Spaß. Und ja, spielen will ich sowieso. Und alloa spielen ist immer langweilig. Und wenn man dann hier so zusammenspielt sozusagen, fühlt sich das fast so an, als tät ich nicht alloa spielen. Ah, das war gar nicht so weit da. Wo ist das Nest? Das ist da draußen. Ah, Scheiße. Stalker. Wie ich die hasse. Oh Gott, ich muss hier weg. Ja, jetzt haben wir gesehen. Glockengeläut. Ergo laufe ich ein bisschen schneller. Nachladen. Mini-Stalker. Alles klar. 30 minutes Geht schon los, dass hier ständig Gegner auftauchen. Ja. So, schnell noch lang. Komm, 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 komm. Muss irgendwie an dieses Nest da hinten ran. Get some! Get some! Was halten die denn seit Neuestem so viel aus? Das ist ja Wahnsinn. Halten aus und teilen aus. Ja, das hilft nichts mehr. Say hello. Den muss ich mich kümmern da, weil die sind zu dick einfach. Die killen mich. Okay. Dass da so viel los ist. Wo ist dieses Nest? Da ist das Nest. So, es geht ja darum, diese Aufgabe zu erledigen. Das heißt, ich muss, da ist das Stalker-Nest. Haha, ihr Hunde. Ich hasse Stalker. Und alles, was so ähnlich ist. So, da gibt's jetzt Thermit dafür, das habt's dafür. So, die sind jetzt da vorne hoffentlich abgelenkt von mir. Wo bin ich eigentlich hingelaufen? Ich bin sowieso voll falsch. Ja, irgendwie voll falsch jetzt gelaufen, oder? Ja, okay, die kommen da lang, dann geh ich da lang. So gern ich Bugs platt mach, es bringt mir halt einfach nix, wenn ich hier denen nicht Herr werd. Ich hab jetzt im Endeffekt, das ist der Plan, ich hol mir mein Zeug wieder. Und dann schmeiß ich auf dieses Nest einfach Napalm drauf. In der Hoffnung, dass das dann die ganzen Eier killt. Aber wie gesagt, brauch ich erstmal meinen Scheiß wieder. Aber da sind so viele Gegner. Warum sind da so viele Gegner? Ich versteh das nicht. Sending down sentry. Ja, weglaufen, sonst killt mich Gerti. So, jetzt nix wie weg hier. Ah, komm. How'd you like the taste of freedom? Mag's empty. Ja, okay. Krass. Warum sind das so viele? Muss das sein? Have a taste of democracy. Ah, einfach neihalten. Geht mit der Incendiary. Wunderbar. Last reload. Wo ist dieses Scheißnest, verdammt? Tagging map. Ist ja irgendwo draußen, oder? Say hello to democracy. Gerti hat ihren Spaß offensichtlich. Ah, kommen wir nicht raus. Okay. Da geht's auch nicht weiter. Ja, ganz toll. Schnauze her. Mit dem Einzelnen komm ich ganz gut klar. Haha. Wer hätt's gedacht? So. Mal nochmal nachfüllen hier. Okay, ich brauch ihn nicht unbedingt. Hoffe ich zumindest. Schauen, ob ich an denen vorbeikomme. Ja, ich glaub schon. Schaut ganz gut aus. Okay, pitsch, patsch, pitsch, patsch ist natürlich nicht so cool, wenn man hier Lärm macht. Gegner reagieren relativ empfindlich auf Sound. So. Ist jetzt das? Ja, da ist es. So. Plan folgen. Da. Schauen, ob das reicht. Wenn net, macht's zumindest alles, was da drin is, platt. Aber ticken die Eier schon runter? Na, oder? Tickt nix runter. Jetzt doch net so einfach, wie ich mir das gedacht hab. Schad. Nachladen. Komm, komm, komm. Ah, na, jetzt. Deploying sentry. Freedom forever! Normalerweise macht das Gerti ganz gut. Bloß aufpassen, falls halt welche durchkommen. Ah, jetzt zieht's noch die nächsten, ganz toll. Super, Gerti. So, zum Eier zerstören nemm ich aber jetzt definitiv nicht meine gute Machine Gun. Jetzt machen wir erstmal das Loch dazu. So. Wo sind hier noch Eier? Da sind Eier. Sehr schön. Und irgendwelche Proben rum? Ja, kommen. Kommen. Kurz horchen. Ja. Hört man nämlich. Proben kann man hören. Haben Sound. Na, hört man da jetzt tatsächlich nicht so wirklich. Alles nicht eingebildet, das haben die tatsächlich so gemacht. Okay. Da haben wir einen Charger. Du hast mir grad noch gefehlt. Weg, weg, weg. Scheiße, zu langsam. Okay, der Charger ist aber wahrscheinlich wenigstens platt. Grad gestorben. Oder? Der lebt noch. Na, ganz toll. Ist abgeprallt? Na, ist doch nicht abgeprallt, oder? Okay, das wird nix. Das sind schon wieder viel zu viele. Found something. Ach, Gerti, komm, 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 komm. Weglaufen, weglaufen, weglaufen. Gerti arbeiten lassen. Ein bisschen unterstützen. So. Also was so ein Gatling Turret weghaut, ist krass. Also, find ich heftig. Also ich find's super, aber ist schon heftig. Au. Last reload. Last reload, ja, ganz toll. Jetzt schon. Ich wollt ja eigentlich bloß meinen Scheiß haben. Da kommen schon wieder die nächsten. Ja, Gerti, Ablenkungsfeuer, sehr schön. Ich lauf ein bisschen außen rum. Geh weg. Ah, gefährlich. Irgendwo macht's Ping, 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 Ping. Da ist. Das ist, glaub ich, das, was mir am meisten Zeit kostet immer. Der verzweifelte Versuch, mein Zeug zurückzuholen. Aber man sieht schon, dass ich deutlich öfter sterb wie vorher. Ist ja irgendwie irre viel los. Also muss ich schon auch sagen, entweder die haben das hochgestellt, dass allgemein die mehrer werden, die Gegner, oder ich weiß es auch nicht. Jetzt holen wir mal mein neuen Supply Pack, wollt ich grad sagen. Ja, mit X häuten kann ma dann den aa abschmeißen. Zack, weg damit. Do kommt der neie. Machine Gun is nachgeladn. So. Ich hoff, es waren bloß die zwo. There's something here. Nix hammer do. Umsonst. Vielleicht müsst ma das Ganze e bissel sneakier angeh, e bissel neischleicher und so. Aber bin ich halt echt net der Typ dafür. Echt net meins. So, jetzt irgendwie diese Eier platt kriegen. Do sind auf dem Weg überall Nester, also das wird super lustig. Ha. Wenn ma sich das anschaut. Müssen ma vielleicht außenrum laufen, ha? Das wär doch e Idee. Ja, ganz einfache Ideen bringen's oft. Einfach außenrum laufen. Ganz am Rand, vielleicht geht das. Ohne größere Zwischenfälle zumindest dann. Irgendwas? Nein, ich hab alles dabei. Komm. Da sind schon wieder Gegner. Normalerweise lieb ich's ja, Gegner wegzumhulen, gell, aber wenn du halt weißt, die können jederzeit einfach Nachschub holen, ist das sehr lästig. Und sehr gefährlich. Ja, jetzt kommen da schon wieder welche. Sending down sentry. So, jetzt kämpf ich mich da mal durch. Have a taste of democracy. Lass Gerti einfach machen. Die macht das schon. Bug outpost spotted. Prepare to exterminate. Ah, tickert's hoch, sieht ma ja, 23, 24 Kills. So. Ich brauch aber das Ding. Objective nearby. Ah, e bissel durchschnaufen. So. Orbital barrage incoming. Stand clear. In der Hoffnung, dass diesmal den Job macht, den ich eigentlich machen sollt. Bug outpost spotted! Das sind überall Bug Outposts, ich weiß gar nicht, was das so besonders. Wo kommst jetzt du her? Ah ja, das hat's tatsächlich gemacht. Jawohl. Injury? What injury? So, jetzt hab ich nix mehr, was ich reinschmeißen kann. Da kommen auch wieder ein Haufen Gegner. Da haben wir auch einen Haufen Gegner. Mag's empty. Ah, Mag's empty, das ist nicht gut. So, ich hab jetzt leider kein Backup mehr. Keine Gerti, nix. Das heißt, Abstand gewinnen und draufhalten. Ja. Weglaufen. Anscheinend. Ah, du kriegst mich nicht, du kriegst mich nicht. Haha, bin zu schnell für dich. So. Problem ist, nachdem ich jetzt nix mehr hab, also im Moment zumindest hab ich keine Gerti und nix, ist das alles ein bissel schwierig. Kann man jetzt mal da Gerti herhauen. Deploying sentry. In der Hoffnung, dass die die ablenkt. Dann lad ich mal nach. Dann schauen wir, ob ich vielleicht da noch irgendwie einen Außenposten von den Hunde fertig machen kann. Da kann nicht so schwierig sein normalerweise, oder? Da hat man mal Gerti hat ihren Spaß, das ist schon mal gut. So. Dich mag ich gar net. How'd you like the taste of freedom? So, dann is der schon mal zu. Und weiter geht's. Extraction is available. Dropping a pin. Immer noch rot. Warum is das immer noch rot? Ha. Freedom forever! Warning, you are leaving the mission area. Ja, schön innerhalb der Zone bleiben, ja. Super. Last reload! Ja, schon wieder. Spinn ich hier, was soll denn das? Warum können die so viel holen? Soll net mal Einschränkung geben? Okay. Say hello to democracy. Die Kleine, die da so, die ich immer versuch als Erstes zum Kriegen, die sind so lästig, weil die springen halt. Und da hast du dann halt echt das Problem. So, wo sind se denn alle? Ah, überall. Dann jagen wir einfach mal alles in die Luft hier. Incoming. Stand clear. So, schön reinlaufen, Freunde. Ja. Schön mich ignorieren. Ins Feuer laufen. Nein. Have a taste of democracy. Die da, die hass ich wie die Pest. Extraction is available. Selbst wenn's du schon fast tot hast, die machen die platt, können die nix. So, jetzt schauen wir mal. Schnell nei, Löcher zumachen, schnell wieder raus. Zumindest is das der Plan. Na, is net doch klar. Ganz toll. Ja, links. Can't liberate. Komm, geh auf die Seiten. Danke. Das war's net. Warum war's das noch net? Uppala. Ja, kommen schon wieder welche. Wo is da noch ein Loch? Da hinten is noch ein Loch. Ah. Have a taste of democracy. Gerti macht da schon ein bissel was, so wie ich das sieh. Ja, komm, weg da, geh weg aus dem Loch. So, und jetzt nix wie weg hier. Was haben wir noch? Eigentlich haben wir da noch einen. Testen. Läuft sie mir noch? Ja. So, shit. Ah, was is los? Kann mich net immer verstecken, oder? Nein, du hast keinen Nachschub. Das machen wir net. So. Okay. So weit, so gut. Da muss noch irgendwo so ein dickes Nest sein, oder? Ja, was kleines Nest, wie es ausschaut. Bug outpost. Ach na, jetzt hat der Nachschub geholt. Okay, okay, und ich hab bloß eine Gerti. Deploying sentry. Wow. Say hello to democracy. Mission at 10 minutes remaining. Ja, 10 Minuten noch. Haha, super. waren mit Sicherheit noch irgendwo Side Objectives, die ich einfach vergessen hab. Warum erschieß ich die jetzt und lass das net Gerti mache? Weil Gerti guter Backup is. Ergo, wenn ich nix mehr hab, kann sie mir praktisch sozusagen meinen Rücken freihalten. Ja, sind alle viel zu nah da, das is einfach nix. Ja. Ah, na, Alex. Nachladen unterbrechen. For prosperity! Jedes Loch, das zu ist, ist ein gutes Loch. Sauber. Ist ja doch besser gegangen, als ich dachte. Gerti hab ich immer noch keine, aber ich hab ein Napalm. Leckt's mich am Arsch. Orbital barrage. Clear the area. Sehr gerne. Lauf ich doch gerne weg. So, jetzt die Frage, wo muss ich eigentlich raus? Da muss ich raus. Das sind auch noch Nester. Und hier hab ich alles gemacht. So, oh, hinter mir kommen welche. Say hello to democracy! Ein Guardian. Wegdiven und gestorben. So, da hinten noch ein Beacon. Ey, Zeit hab ich noch 7 Minuten. Ah, ja, schon. Mein Gott, was soll's. Testen. Der Vorteil von diesem Stimpack ist, von dem Backpack ist natürlich, ja, du hast Stims ohne Ende. Ja. Stims, Granaten. Dafür brauch ich eigentlich meistens Munition, findet man ja doch immer wieder mal. Hallo? Mag's empty! Auf die kurze Entfernung reichen meistens zwei Schüsse. Ja. Der Rest verbrennt er dann. Found something! So. Müssen wir irgendwas abgreifen hier? Super Crates. Nicht so wahnsinnig interessant jetzt für mich, aber immerhin. So, und jetzt raus hier. Schaut fast so aus, als tät ich die Mission schaffen. Ist dieser Extraction Point in the city? Ja, super. Proceed to extraction when ready. Das ist ja genial gelegt. So, jetzt hab ich mal ein bissel Zeit, kann ich mal nachladen hier, meine dicke MG. Ich glaub, dass mir die schon den Arsch gerettet hat, muss ich jetzt ganz echt sagen. Weil die Stalwart ist natürlich fantastisch, gar keine Frage. Ne? Reicht auch gegen die meisten Gegner hier. Aber es ist halt einfach viel einfacher, wenn du mit einer mittleren Panzerdurchdringung auf Gegner schießt mit mittlerer Panzerung, da geht's halt einfach zack durch. Brauchst du nicht runter, einfach draufhalten. Mit der Stalwart musst du halt schauen, wie du ihn anschießt. Ich glaub nämlich, dass du die Kugeln praktisch vom Boden abbouncen lassen kannst und dass sie dann trotzdem treffen. Also praktisch kurz vor ihm in den Boden einschießen und die prallen dann ab, nach oben und treffen ihn unter der Panzerung. Weirde Vorstellung. Wenn das Spiel so genau war, war schon krass. Aber ich kann's mir schon vorstellen. Helldivers macht viel weirde Sachen. Da sollte sowas eigentlich tatsächlich schon drin sein, ne? Schaut das geil aus. Sehr witzig. Wenn das jetzt nur irgendwas Besonderes war, war natürlich super, ne? Cool. Mystisch. Fast schon. 5 minutes remaining. I repeat, 5 minutes remaining. Ah, das ist auch wieder ein großes Nest, oder? Schaut groß aus. Firing orbital barrage. Dun mer jetzt net lang abbe. Wenn ich schon Dings da hab, dann schmeiß ich den nei. Warum sieht ma hier nix? Das heißt, ich muss irgendwo sporenspeier sei. Da. Das is die Frage, wie ich den platt krieg. Get some! Get some! Mag's empty. Deploying sentry. Have a taste of democracy! Wie krieg ich den Sporenspeier platt da hinten? Au. Ah, fuck. Not today! Ja, lass einfach gleich die Arbeit machen. Ich weiß, dass ich den mit Thermit platt machen kann. Ah, ein bissel näher ran. Vorsichtshalber machen mer zwei. Und, und, und? Yes. Sehr schön. Ich geh dann mal, da is irgendwas Dickes. Da haben mer noch Nester. Stimmt, die hab ich grad ausgeräuchert oder grad versucht auszuräuchern. Schauen mer mal, was ich noch zukrieg. Bitte, bitte, bitte. Net zielen, gefährlich. Da is noch eins natürlich. Outpost destroyed. So, jetzt aber raus. Komm. Da is noch eins. Keine Ahnung, ob ich das schaffen kann. Extraction is available. Schauen mer mal. Ja. Kommt der Charger, ja, natürlich. Ah, bissel verarschen den Charger. Say hello to democracy. Mag's empty. Ah. Sending down sentry. You will never destroy our way of life. Okay, feel free. Is klar. So, da drüben noch ein Nest. Ah, jetzt is dem. Macht Sound. Aha. Have a taste of democracy. Nachladen. Dann hab ich noch 1 Minute. Das heißt, ich schmeiß mir jetzt da zumindest mal, 1 minute remains. Destroyer departure imminent. Ja, ja. Bug outpost! How'd you like the taste of freedom? That's called democracy! So, habt ihr's jetzt? Nachladen, nachladen, nachladen. Schon. Ah, 20 Sekunden. Ah, damn it. Das heißt dann praktisch, wenn ich Abholung hab, kann ich keine Strategie mehr und nix mehr holen. Aber jetzt Bug-Tunnel durchbrochen oder was? Na, Leute. Das is doch net fair. Ja. Das heißt, nix mehr Nachschub. Laufen, laufen, laufen. Schneller laufen. Das ist natürlich leer. So, okay, kann jetzt keine Strategie mehr holen. Nix mehr. Es kommt automatisch ein Shuttle, das ist natürlich der große Vorteil. So, jetzt schnell nachladen, bevor die hochkommen. Have a taste of democracy. Ah. Sorry, aber ich muss mich ganz... Nein, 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 doch lang. They gave their lives for freedom. And Tja. they gave them gladly. Ja, nicht geschafft. Nicht extrahiert. Ganz toll. Aber ich glaub, also bis auf das, dass ich jetzt natürlich meine ganzen Proben verloren hab, ist das gar nicht so wild. Alles andere, glaub ich, krieg ich. Ja. Krieg ich sogar die Medaillen oder was? Krieg ich die Medaillen, weil ich alles erledigt hab? Tatsächlich? Ist das wahr? Haben wir statt 618 Bugs gekillt, okay. Ja. Stims used 12, ja, abhängig, tut mir leid. Okay. Hab ich jetzt tatsächlich die Medaillen gekriegt, oder? Cool. Ja, aber halt keine Samples, gell? Samples hätt ich schon gebraucht. Okay, dann, so schaut Verlieren aus. War nicht ganz so schlimm, weil wir zumindest die ganzen Objectives geschafft haben, also die Primaries. Aber ja, war wieder typisch, Zeit ist mir ausgegangen. Ich hätt einfach das letzte Bugnest vergessen sollen, scheiß drauf, sozusagen. Hätt ich noch eine Gerte gehabt, dann hätt ich noch eine Napalm Barrage gehabt. Aber egal, so ist's. Alles klar. Dann, ich wünsch euch was für die Demokratie und Servus. So, das war's für heut. Ich hoff, ihr habt einen Spaß gehabt. Und wenn ja, dann bitte Kanal abonnieren und das Gleckerl nicht vergessen. Merci, wir wünschen euch einen stressfreien Tag. Alles Gute. Trinkt so halbe mit für uns. Servus.